Die neue Polygo-Card ist da und mit ihr das E-Ticket. Ticket, Tarifzonen und Gültigkeit sind darauf digital gespeichert. Alle VVS-Kunden erhalten künftig die Polygo-Card inklusive E-Ticket-Funktion bei Abschluss eines Abos. Bestehende Verbundpässe werden nach und nach durch die Polygo-Card ersetzt. Auf dem E-Ticket lassen sich Ticket- und Nutzerdaten einfach aktualisieren. Dadurch ist zum Beispiel nach einem Umzug kein neuer Verbundpass mehr nötig. Im öffentlichen Nahverkehr bleibt für VVS-Kunden alles beim Alten. Busse, S-Bahnen, Regional- und Stadtbahnen lassen sich mit der Karte wie gewohnt nutzen. Bei Fahrgastkontrollen kann das E-Ticket ganz einfach mit speziellen Lesegeräten geprüft werden. Beim Einsteigen in den Bus muss die Polygo-Card lediglich an den Chipkartenleser im Eingangsbereich gehalten werden. Der Busfahrer erkennt sofort die Gültigkeit des gespeicherten Tickets. Wer unterwegs abfragen möchte, welche Ticketdaten auf dem E-Ticket gespeichert sind, kann diese an einem Fahrkartenautomaten mit Lesegerät abrufen. Einfach die Polygo-Card an die Markierung halten und gespeicherte Zonen sowie Gültigkeit des Tickets erscheinen auf dem Display. Und selbst wenn Sie die Karte einmal verlieren sollten, ist das kein Problem. Sie lässt sich telefonisch unter der Nummer 0711 320 66 222 sperren. Mehr Informationen zum E-Ticket und zu den Leistungen der Polygo-Card erhalten Sie auch online unter mypolygo.de. Sicher, einfach, bequem. So sind VVS-Kunden mit dem E-Ticket unterwegs.